Im heutigen Video möchte ich euch mal die dreiachsigen Umbauwagen vorstellen. Für mich waren das immer relativ langweilige Wagen, weil im Verhältnis zum TE oder anderen Schnellzug- oder D-Zugwagen sie eigentlich so ein bisschen bieder und uninteressant waren. Jetzt hatte ich allerdings im Sommer die Gelegenheit, ein Viererset der Märklin-Wagen zu ersteigern. Und glücklicherweise waren noch alle drei Wagentypen dabei, die Märklin in den 70er, 80er Jahren produziert hat, sodass ich gleich einen kompletten kleinen Zug zusammen hatte. Die Wagen haben in den 60er und 70er Jahren das Bild bei der DB doch schon stark mitgeprägt, weil sie auf fast allen Nebenstrecken wahrscheinlich unterwegs waren und gehörten damals zum alltäglichen Anblick auf unseren Schienen. Und aus diesem Grund habe ich mich mit den Wagen mal näher beschäftigt. Im Original gab es damals 3 verschiedene Bauvarianten und genau diese hat Märklin dann auch ins Modell umgesetzt. Gemeinsam ist bei allen 3 Modellen, der Wagenkasten ist aus Kunststoff und leider hat sich Märklin bei allen 3 Wagen die komplette Inneneinrichtung gespart. Als erstes haben wir den reinen zweite Klasse Wagen von Märklin Nummer 4079. Im Modell 15,2 cm lang und gebaut wurde das Modell von Märklin ab 1969 bis einschließlich 1992. Gleichzeitig hat Märklin die Modellvariante mit der zweiten Klasse und dem Gepäckabteil produziert, von Märklin die Nummer 4080 und das auch im gleichen Zeitraum von 1969 bis 1992. Die dritte Variante ist dann die Version mit erste und zweite Klasse gemischt, von Märklin Nummer 4067. Und dieses Modell wurde dann aber erst ab 1978 bis 1992 von Märklin produziert. Die Wagen werden Umbauwagen genannt, weil sie aus ehemaligen Vorkriegs- bzw. Länderbahnwagen entstanden sind. Von diesen wurden die Räder und die Untergestelle übernommen. Das waren dann solche Wagen wie hier im Bild oder ähnliche. Die Wagen bekamen dann einen neu konstruierten Wagenkasten aufgesetzt. Und die zweiachsigen Wagen bekamen eine ungebremste Mittelachse eingebaut. Und diese dritte Mittelachse war verschiebbar, damit die Wagen auch die engeren Radien besser durchfahren konnten. Für mich war das ganz interessant, weil ich habe den Wagenkasten des Modells hier mal von unten, wo man erkennen kann, dass auch Märklin diese Mittelachse stark verschiebbar konstruiert hat. Ich selbst bin aber da immer davon ausgegangen, dass das nur für das Modell ist, damit die extrem engen Modellbahnradien gefahren werden können. Aber wie ich jetzt erfahren habe, ist dann beim Original auch schon die Mittelachse verschiebbar gewesen. Und das war nicht nur so eine Behelfslösung fürs Modell. Die Wagen wurden dann ab Mitte der 50er Jahre gebaut. Der erste Wagen war der zweite Klasse Wagen und dieser wurde einschließlich bis 1959 wohl 4737 Mal gebaut. Ab 1954 wurde dann die Variante des gemischten erste und zweite Klasse Wagens erstellt. Diese wurde wohl bis 1958 1118 Mal gebaut. Und die dritte Version ist dann der Halbgepäckwagen. Auch diese wurde ab 1954 bis 1958 gebaut, in der relativ kleinen Stückzahl von 683 Stück. Die Wagen waren zugelassen für eine Höchstgeschwindigkeit von 85 Stundenkilometer. Und später gab es eine Variante, wo 2 Wagen zu einer Einheit gekoppelt wurden und diese wurden dann für eine Höchstgeschwindigkeit von 100 Stundenkilometer zugelassen. Die Wagen wurden wohl nur in der grünen Farbvariante ausgeliefert und die einzige Ausnahme war wohl nur die Ozeanblau-beige Variante. Diese wurde aber von der Deutschen Weinstraße nur in kompletten Zügen gefahren. Mitte der 70er Jahre sollten die Wagen dann wohl ausgemustert werden, allerdings aus Mangel an Neubauwagen sind wohl die letzten Wagen noch ganz weit in die 80er Jahre gefahren. Und ich selbst kann mich daran erinnern, dass Ende der 70er Jahre bei uns eine kleine V100 hier auf der Nebenstrecke unterwegs war, mit 2 kleinen Wägelchen hinten dran. Fuhr hier bei uns 2-mal am Tag durch. Im Sommer waren die Wagen fast unbesetzt und es stand immer zur Debatte, dass diese Zugverbindung wieder eingestellt wird. Im Winter allerdings, wenn dann ein bisschen Schnee gelegen hat, wurden diese beiden Wagen genutzt und waren jedes Mal voll besetzt, sodass diese Stilllegung erstmal wieder vom Tisch war, bis der nächste Sommer dann kam. Und so kenne ich die Kombination von 2 kleinen dreiachsigen Umbauwagen
plus einer kleinen V100, auch hier bei mir aus meiner Jugendzeit auf der kleinen Nebenstrecke. Viele der dreiachsigen Umbauwagen wurden dann umgerüstet zu Bauzugwagen und der eine oder andere ist auch heute noch bei privaten Firmen im Einsatz. Auch von Märklin gab es hier zwischenzeitlich das ein oder andere Modell, aber in dem Grün, das ist für mich das Original, so wie ich das Ende der 70er, Anfang der 80er Jahre noch selbst da draußen miterlebt habe. Ich lasse die Wagen jetzt hier noch ein paar Runden fahren. Da ich im Moment keinen V100 besitze, habe ich eine V160 davor gespannt. Und damit der Zug nicht so alleine seine Runden dreht, habe ich noch einen weiteren Tankwagenzug aufgestellt. Ich wünsche euch viel Spaß beim Zuschauen. So, das war's mit meinem Video über die kleinen dreiachsigen Umbauwagen. Wenn ich wieder irgendwas vergessen oder verdreht habe, schreibt es mir bitte in die Kommentare. Ich versuche es dann wieder nachzutragen. Ich danke euch fürs Zuschauen. Demnächst gibt es wieder mehr. Und bis gleich.